Servus Leute, heute mit einem Tomatendach mit einer sehr leichten Konstruktionsweise. Dazu habe ich Kanthölzer zu einem Rahmen verschraubt und das Ganze mit Palettenspannbändern verstärkt. Das Ganze habe ich auf Metallbodensteckhülsen geschraubt. Zur Aussteifung habe ich Streben in beide Kieprichtungen im oberen Bereich angebracht. Die 4 Stützen habe ich etwas nach innen gesetzt, um von außen eine leichte Zugänglichkeit zu gewähren. Die Konstruktion ist sehr leicht geworden und trotzdem sehr stabil. Als Regenschutz habe ich eine Schrumpffolie für Paletten verwendet. Ich habe sie an der Seite mit Dachpappennägeln befestigt und das Ganze eingeschlagen. In Verbindung mit den Palettenspannbändern, die ein Durchhängen der Folie verhindern, läuft das Wasser sehr gut ab. Über die Dachbreite von 3 Metern habe ich ein Gefälle von 20 cm eingeplant. Hier die Klammer der Palettenspannbänder im Detail. Diese werden mit einem Spanngerät auf Spannung gebracht. Selbst bei Sturm und Starkregen hat die Folie gehalten. Die Spannbänder dienen auch als Befestigung für meine Tomaten später. Doch dazu mehr im nächsten Video. Die Schrumpffolie scheint sich durch die Sonneneinstrahlung auch selbst zu spannen. Hier nochmal eine Gesamtansicht der Konstruktion. Sehr leicht und trotzdem stabil. Macht's gut und bleibt gesund, euer EasyDoIt.